are about to deliver. For a share on the topic, Nitro Rebbe Beit Shemesh, press 1. Nitro Rebbe Beit Shemesh, you have chosen to record into Nitro Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for this year, and at the end, press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. Erev Shabbos, Pinchas Tashim Pei Gimel Shir Beis. You are the answer to standby at the start of the year. When you're ready to start the year, press 5. You are now being transferred to broadcast. You end and hang up. Ich bin schon am jetzt, am Anger Riches, wo sie gewähnt am Atur auf ihn, Zimmer ben Suli. Da darf noch eine extra Schmiss auf ihm. Bei euch im Kühlung schon der Mann, da war schon ein Mensch allein mehr. Es ist nicht kein Messer, für Pinchas Bofen Nishi. Warte, für Pinchas auch nicht. Es ist für Klall ist so. Jetzt ist Rashi kommt zu Ämpfen, für Schwutten, Rashi kommt zu Ämpfen, für wo steht Pinchas bei Lusa von Aaron Akoin. Aber auch hat kommt Rashi für Ämpfen, אז פרוס אגדב שטיין, המסר פר פינחוס, שטיין, פינחוס בנו, זו חיין המוער, שטיין שפר פינחוס, פינחוס אוכת. זה ספר דשבותים, סיזון הזה גטין אגית הזך. אז אם שגיד בריך, אז פרוס אגטין אגית הזך, או בדמאס אס אגית הזך. נסכים את הכפן ארן הכהן, נסכים את חייסד דווקא. חיס פן ארן הכהן, סגטין חייסד נשולם, או תגעת אס חיס, וסמגלגן סחיס על הזקה, אישו וסחמוס עם על בני ישראל, וכאן הסכנוס בסויכם, די קאנס קנוסי בסויחם איז א גוואלד געזאך די מקאנה דן קינס השם צווק איז בסויחם צווישן זיי אמול דו קיין גוין אב די רביסי בסך צווישן זיי צווישן ערליכע יידן לוסן מסירס נפנם איינה וס בסויחם פן די גרסטה גדוי לישרול אין סטאקל שם שומיים אין פן דסך אמול די מסירס נפש אב דרדים את האוף גטין ולחליס את בני ישראל בקינוסי סגן הקינוסי בסויחם סכן איזן כלוי אחד השולם בקינוסי נר תוסוף גטין אסון הז'אן לחיין המוער אין נויס לבריס השולם. כבר זה בנות עם החבר של גטין, בקים את הרב דיוולט, בו יסלו את זרח הבריס, כי נסוי למתח ששקין אלה לקוף חבר נסוי. אבל גמחת, דוסי יסוד את הרב וסרח כמו עוברת, זה מחר פה דם על בני ישראל, למתוק סדינים, דף מזרח דרך שתזח ושתה את המטר שאונה מפרעי בשני. כם סכון לפקלה לסול, אין ניש פרעי בשני, איזה סמך תפקר אותי. דף כדקין אלה לקוף, דמון שלי מדרש, אתה מטרניס ישראית עובדי קינדר, דתת ישראית עובדי קינדר. der matrinis ist kein schlug um dem ist verkehrt aber der matrinis nimmt sich um von man dem uns wird das der weich nimmt sich um von der kinder das kind der teuer lernen darf ke der kinder le kopf von von ei bist nicht verdient das kinder le kopf später der ze kinder mit paul zu nomen pin zu fall und zu magaif so bader und sie schreit nicht auf klar soll schreit nur auf nein er sucht noch das sucht noch mich von ei bist der man macht der verkehrt ואיך המנש כן רד, דר וזדר שזך הסכין אלה לקוף. אין השרייט צים כלל עשו, השרייט עשו מדף שריים. שפייטר בן ער כן רד צים אייבר שמדרה בסף מהור, וסת גשריג עשו מדף שריים. אם בן ער זה כן רד צים אייבר שמדרה, ארד גמחת המתוק סדין, ואיך הפרב מה עשו את. וזדזך בדתור אלה, אתה עסקים בן הארן הכוין, דקנו עסקים אתם ולפעמיד עשה חייסת. וזה גביר אשר בחייסת. וכי דוס לארן הכוין. דרה בסף מהור עוד גזוקת, בני מלכן דיגן. אבל זה גדול כפתו לדן, עוד עשר הדתות, מוסר תנגפריקט. אז זה כמו שרבין יצחק צונגי נפדיין, פרוס דרב מחת פקרת, זוקטור, כי כנוך, דוס תרגטין ונעד גרד, צמאי בשן, ארבוס תרגטין ונעד גרד צידו מוילון, זוקטור איך תיוח הזה. ונחד צמאי בשן, חד צמאי בשן רדך הזה גורי פסנדוש. דאף כדר וסי רצו דהין שרייטר, הנה מויכה וסנף מויכה זן. דף כער בן שטיל הרי תקים את הרדן צמאי ושבוד רי בשטה וילטה כער, אה מחתם תוק סדין. ועד סתיו זן הבדית שבר וסיחי סדין גם צנוחת. אבל אמרו לי דף כדר גביר שבחי סד אה מחתם מולגרי סתם תוקה. אבל דרך שזה, דרך שזה תבזן קינל אלי כוב. נדרה שבשי השוט עם באזמס, גם צריך בקנס כנוס בנוקמס נקנוס, דוס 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 דטאצ'י מקנס כנוס דלו שם כעס, בקוטפס הקייצף הסכנוסי, שאוי לי ליקצף. כל שם קינא, המצחר הלינקל נקמסו במפרמדלס. ולמאס מיינטם בנוקמס נקמוס, בריסי שולם, שטיילה לברי שולם, כוז ממאס כתב הכניס משויסים הטייבה, אף כאן פרש לקדש ברוך שם עזרה, אף שתגעתם ברי שולם, דרי אף שתבגריסטם.
aber der Eifste bei Christ, der ist nicht so misbart, der kommt das mit einer gewissen Matune. Wo ist der Brist so, ist Brist kein Asoilon. Ich bin gerade von der Schule im Ketie, aber mal in der Schule mit der Schleim ist, kommt darf gefühlt, dem muss man sich hinterzacken, man geht darüber Sachen, alle Missionen, man geht darüber, ein Patsch, das mich habt, das macht der Schleim. Wo ist der Brist so, ist Brist kein Asoilon, ich bin einfach, ich kann nicht tun, ich mache es mit der ganzen Sache. Wenn es kein Pinchas hat, schon organisieren wir, der Kopf ist wieder der Kopf. Schein mich so, dann mich, השיקו סמדים זיהו מוסיף לסביב אזור שמיני, זה היה אינטרסנט. מקיק טועים, טועים פסל בחלם שווה את הסגרים. זה לשנור. אז אני שלטועי לסתום ונשפצאיין. דרעי בשתדוך מכאים לטועים וטור נשפצאיין סתם. בפרט את הגרוי סמיין שטור נשמבז לזם. זה תגמור את הניסח. עד הטועי רבאלת אין דיקים סרציין. עד הפשעת איז, פרוס תקה בצלוף חוט. עד הטועי רבאלת, ועל התק יגוין הצדיק. אם דף נוש פייטר ון סישן אוזיק Es ist für ihn gewesen, der Teufel, für ihn gewesen, der Kuh, der Reul und Mataros der Indien, dem es kommen, der Chazal, der verzeihen muss. Selbe sagt du, wenn Simri, wenn Simri hat schon gerade im Ticken, dem es kommen, das verzeihen. Der Teufel verzeiht nicht, wer das ist. Man geht mit Psalm ein Numen, oben steht bei Chalam, wer das ist. Pavus, steht der Luschen, wie ich mit Nein, so steht nicht, wer das ist, nicht wer ist, wer sie ist. Weil wenn Pinchas auf der Hand dachte, wer sie ist, in wer sie ist, also der Tochter von Bullock, hat er doch gekannt, Moirum. Ich kann mir sagen, ein größer Mensch. In auch das eine, was er sich getrut hat. Er kann sich nicht, wer es ist. Später, nachher am Maße, passiert der Teure. Weiß, wer das sie gewinnt? Simmer bei Sule. Der Teure allein geht dem anderen Numen, nicht der echte Numen von mir, wenn es sich schade, die Schule bei Nacknan. Die Schule gewinnt sehr groß. Später so umkommt zur echere Tage, da kann man einen Numen von mir, wenn es sich schade. Sein Tat ist auch in Salle gewohnt, da kann man einen Numen von mir, wenn es sich schade. Später, du in dem Minion, in der Sanachis-Tag, man will nicht irgendwann, man will doch nicht sein, wer es ist. Zimmer bin Sul, in der Sivai-Sofel-Shemoyne. Und bei einem Schiss von der Sivai-Sofel-Shemoyne, von der Chamaischis-Bot-Uwes, ist er doch gewähnt, der Nussi-Aklule von dem Schei-Bot-Ochet. Aber bei einem Puti, ist er gewähnt, der Sivai-Sofel. Und wenn man so ein Arab-Urushi, in der Wohnt in dem Stutt, in dort, bei einem Puti, ist er dort in dem Stutt. Man will nicht verzeihen, Pink, was rasch, er sucht, dass er gewähnt, dass er schei-Bot. Man will nicht mal, man will nicht mal sein. Aber später, der Chazal später, wenn er schon gerade Ticken beschleim ist, in seiner Kuvert für ihn, er will ihm zu reden für ihn, sei alles Lili Nishmussoi, demnus kommen der Chazal, in seiner Verzeihung schon demnus, wer das ist. Wahrscheinlich wie ich, wo er mich am Medion ist, kommt das Sire, schon mit Besor bei Midiani. Man sieht, Gott, dort ist auch gewesen, der Finnef Nessim, in Midian, ist auch nicht gewesen, kein Melech, Mama, ich bin Nessim Midian, oder der Präsident, ist auch gewesen Finnef, Midian, das ist Schmutz. Und dort ist auch gewesen Finnef, in der Finnef in Shimo, in Beseis, in Mekane, Kines, כנס השם צבוקת בקדיש סבריס, אז נגמי נזל עם הזה פינם. אין הזוי ויבולוק יסגבי דנוסי הפרוטים, בעצם זה גבי דנוסי הכלול יוחד, דנוסי פי מידיון, אדר גבי נציר. זה לא בזה של מיל בן צרישה, בגבי דנוסי הפרוטי פי נעיני, אבל בעצם זה גבי דנוסי הכלול יוחד. כן נחזם וסמריפתם יש דנוסי הכלול יפציאל, אבל הפציאל דנסים ורשמיינים פי פרשס במית פרשניק ובשיים, אום זאת החנזקת. אומרת, רמח דאנדר דמרגלים. Enoch dem Maragel bin sicher gewohnt zurück der Erste. Aber bei das Keur sind sie alle weg, in kein Tag sagen, als ist ja geblieben, sie hat Tag ja geblieben in der Nussi, also ich kann sagen. Aber Brunnen, du drast, der ganze Tag steht, bei Riches, drei bis elf Tage, wir kennen Mekanazan, Kiel ist schon zurück, aber mit der Eufen, wer kennt Mekanazan, Tumai an Isuk Tavaki, wer zieht sie du bei Dora, sie weiß, kennt der Midas Techuche. Weil der Midas Techuche sei ein Messik mit uns verschämen, ist sie noch mehr Messik mit uns nicht mehr Katrig sein. Aber dann hakim die Idee, wie der Rebbe sagt, wo es er, die kennt, schreien, was man darf, im Satscheinig hat er gerät mit einer Eibisch, einer anderen Sprache, und hat gedeiget auf seine Reden und Schorske mit Getrigen, noch verkehrt gut, wie man sagt, in Teuer am Tukas Adini, mit einem Spurs der Eibisch, der jüdische Kinder. Und da habe ich der Elf im Tag, und so ich es an Zahle, ich schieße, Kines, der schon zu Ukes, und so ich es an Zahle, Spurs der Eibisch, auf der Welt, in der Fiener Welt, in Nussi, im Zahle, so ich es an Schabbat Schulem, und so ich es an Zahle, ich schieße, auf Freilich und Schabbat.